ohne Quatsch, Leute. Wir sind hier im Bauhaus. Bauhaus. Und die haben was? Eine Leatherman-Abteilung. Boah. Letztes Modell Leatherman Rev. 5,93. Ich weiß, bei Amazon gibt es das billiger, aber so nicht gerade jetzt. Also, Frau Brehm ist schuld. Frau Brehm ist schuld. Ey, da haben die noch mehr. Da haben die ja noch mehr. Und hier so ein Nano-Dings. Nanolight habe ich. Ja. Cool. Und hier so eine Kapsel. Das ist keine Kapsel. Guck mal genau hin. Das ist ein Mini-Vibrator. Geldversteck. Nanolight. Das ist aber ein bisschen kleiner geworden. Aber hier, das habe ich an jedem Schlüsselbund. Guck mal, die sind noch voll oldschool. Die haben noch Schnurtelefon hier. Cool. Was rein hier? Guck mal, kannst du hier. Weshalb ich Bauhaus so liebe. Die sind für jede Überraschung gut. So, jetzt ab nach Haus. Ich muss das Ding hier testen. Oh. Konnte keiner Ausflug geben. Was los? Manu. Ja, geht nicht. Ess weiter. Guten Hunger. Dankeschön. Leute, unmöglich, die Frau. Da will mir mit der was kaufen. Das da? Was ist das? Teflonband. Ja. Und was entdecken und dann hier im Bauhaus. Windproof-Leiter. Oh, das ist ein Power. True Utility. Ja, das ist ein Feuerzeug. Ich würde eine Taschenlampe, Entschuldigung. Nein, Leiter. Hab ich. Ah ja. Keytool. Multitools. Hier. Da. 15 Euro. Oh, das ist ja süß. Niedlich, ne? Mhm. Das ist was? Ein Smart Knife. Und das kostet 15,95. Die kosten alle. Das ist auch cool. Philips Treiber. Da ist ein Philipp drin. Genau. Und was hat die Frau gemacht? Wir wollten einfach nur das hier kaufen. Das da. Du willst dir das da Und was kaufen? hat die Frau mir hier angedreht? Ein Leatherman Rev für wie viel Euro? 35. Komm, wir gehen noch mal zu den Leathermans. Ja, tschüss. So, jetzt sind wir zurück. Wir waren ja vorhin noch im Center Shop. Wir mussten ja noch ein bisschen was einkaufen für den Hund, damit er nicht abdießt. Also. Und da komme ich auf Lomcha Pilsener. Das Original aus Polen. 5,7%. Und polnisches Spam. Schinka Hem. Polish Hem. Aber Entschuldigung. Schulz! Das ist mein Mädchen. Also sind wir dann im Bauhaus angelangt, wo die Frau original schön erstmal hat einstehen lassen. Hier, das ist schuld. Das lass keinen stehen. Das ist mein Mädchen. Naja, beim Fahren lässt sie. Nein. Guck, da ist sie, die Lichtbox. 10 Euro. Och, da will ich. Tja, Handspinner. ist aber nicht. Ja, die Handspinner, die waren nicht zu empfehlen beim Center Shop. Aber jetzt trinken wir mal hier das Original aus Polen. Das Lomcha. Oder was da auch immer es gab. Chabutski. Prost. Ja. Skol. Also wenn das Schinker genauso schmeckt, dann aber gut nachts gar. So, also. Was? Mach weiter. Macht die jeden Tag mit mir. Katalog haben wir auch abgestaubt. Ich weiß nicht, ob das so rechtens war, aber es stand nicht drin. So, also mache ich mal hier
das Leatherman Rev auf. 35 Euro. Mit meinem kleinen Taschenmesser. Guck mal, Krofki. Krofki. Milchkaramell Bonbonska. Oh, BVB-Pringles. Magst du die haben? Was habe ich? BVB-Pringles. Ich Durchfall von. Oh, die haben Erdbeerpflanzen. Echt? Wenn die vom BVB sind, kannst du vergessen, die Durchfall von. Gelbe Erdbeeren. Ja, vergiss es. Die Durchfall von ist BVB. Ist wirklich. Ja, Aschnekska Kroslowski. So. Also, da das ein First Impressions ist, gehen wir jetzt erstmal in den Desktop-Modus. Und dann gucken wir uns das mal an. Weil im Prinzip ist das nichts anderes als ein Leatherman Wingman. Ohne Schere und ohne Federunterstützung. Desktop-Modus. Okay. Wackelt aber ganz schön. Muss man nachziehen. Ja, so wie bei dir. Wer hat denn hier Luftinkontinenz von uns beiden? Du wohl. Du. Und dein Ach, übrigens. Darm. Oh, du bist so peinlich. Hast schon mal ins Spiegel geguckt, du Otto? Desktop-Modus, ich muss die Frau mal verhauen. So, übrigens. Aber hier, Sammlervitrine beim Center Shop. Für 22 gibt es übrigens bei Thomas Philips meistens günstiger. Ideal, um zum Beispiel Messer aufzubewahren. Ha? Geil. So, also Desktop-Modus. Und schönes Taschenmesser, gell? Weil ist die Tasche schon dabei. So, ab nach oben. So. Da. Ja, war Lukas abgehauen, der kleine Gauner. So, jetzt habe ich hier mein Bier hier oben, meine polnische Brühwurst, mein Taschenmesserchen. Jederzeit kann Frau Brehm klingeln, weil die ist mit den Hunden raus. Also, hier haben wir das Leatherman Rev und hier ist das Wingman. Im Prinzip ist das Rev das Wingman, nur fehlt die Schere. Ja, die ist also, wenn man das so rumdreht, zack, ja, fast identisch, zack. Und hier haben wir beim Wingman die Schere. Die fehlt hier, dafür ist hier noch was ausgestanzt. Aber der Vorteil beim Rev ist, die Klinge ist nicht einhändig zu öffnen. Klar könnte man jetzt hingehen und das mit aller Gewalt hingehen und nee, geht nicht. Gut, jetzt sagt es geht doch, bitteschön, Klugscheißer. Wobei es hier beim Wingman funktioniert. Hier haben wir eine Plane Edge, bei dem haben wir Tile Serrations. Also im Prinzip ist das nichts anderes als das Wingman ohne Schere und ohne federunterstützte ja, Zange, möchte man meinen. Und man sieht, bei mir ist das Wingman immer gut in Gebrauch. Möchte man also meinen, ne, wenn man es so sieht. Aber Leatherman Rev und Wingman, ja, ist übrigens nicht schief, sondern schief abgeschliffen. Das ist kein Witz. Die Tools sind gerade, aber die haben es schief abgeschliffen. Ich weiß nicht warum. Also wir haben hier diese Needle Nose Pliers und hier haben wir eine Blunt Nose Pliers. 35 Euro, 44 Euro, glaube ich, im Augenblick. Das war jetzt erstmal ein erster Überblick, First Impressions mit einem kleinen Shopping-Video. Ich lasse mir jetzt mein Bierchen schmecken. Entschuldigung, bin ein bisschen verschwitzt. Habe nämlich eben noch einen Zaun gebaut, unter anderem hiermit und auch mit den Leathermans. Gucken wir mal schnell in den Katalog, den haben wir dazu bekommen. Multitools Large. Und da sind Rev und Wingman gleich nebeneinander. Und es soll jetzt kein volles Review werden. Wer sich bei diesen Tools hier immer gefragt hat, was das hier ist. Das ist ein Paketöffner. Das ist kein Witz. Das hier ist dafür da, um Pakete zu öffnen. Also 35 Euro hat man den Leatherman. Ja, und das ist schon cool.
Hier steht so auch Spitzzange und da Spitzzange, aber hey, ich mach's noch mal auf. Ja, und halt die mal direkt nebeneinander. Da ist schon ein Unterschied. Ja, das Ding macht einen stabileren Eindruck. Ist halt nicht federunterstützt, finde ich einen Nachteil. Ich mag Leathermans mit, oder gibt es ja nicht so viele mit Federunterstützung. Möchte man meinen, dass man hingeht und sagt, gut, dann lasse ich es halt hier unten los, dann geht es auch auf, aber pass auf, das Ding ist noch so, die Amis sagen stiff, ne. Da muss man auch ein bisschen arbeiten, das muss man auch abnutzen, bis das von alleine funktioniert, aber gut. Wie auch immer, für 35 € ist das mit Sicherheit kein schlechter Kauf. Ich werde es mal gegen den Wingman austauschen, weil den habe ich ja eigentlich jeden Tag in Betrieb. Wirklich ohne Quatsch auf der Arbeit. Ist für den geneigten Leatherman Fan oder Freak ja, eine Option, endlich mal günstig einen Leatherman zu kriegen. Also, First Impressions. In ein paar Wochen komme ich mit einem kompletten Review wieder. Ich sage danke fürs Zuschauen und wie immer gilt, tschüss, meine Dude, schwenkt den Hut, tschüss ab und schwenkt die Cup. Leatherman, for real life. Oh yeah. Aber übrigens, das Bier, das geht so. Also es haut mich nicht vom Hocker, aber naja. Und wer sich wundert, was das hier für ein Licht ist, das ist eine Tageslichtleuchte. Die gab es mal beim Lidl. Yes. Und wie ich hier jetzt am Schreibtisch filme, es geht so. Also simpel. So, das war's dann auch wirklich. Tschö.